Es ist heute der 30. August, Dienstag, Viertel ab 8. Ich bin seit dem Freitag, am 27. Ich meine, das war 27. Aber seit dem Freitag bin ich hier in Lincoln. Nachmittag um 2 bin ich etwa angekommen. Da im Hotel eingecheckt, im Leapers. Ja, mittlerweile hat sich der Magen ein bisschen beruhigt. Durchfall ist weg. Die letzten 2 Tage eigentlich ist gut. Ja, wenn ich jetzt morgen nicht habe, versuche ich Autostöppeln. Und ich werde jetzt in der nächsten Ortschaft versuchen zu kommen. Nach Augusta. Ich lade jetzt ein Teilstück von 60 Meilen, glaube ich. Um das herum lade ich jetzt aus. Ja, weil die Motivation fehlt. Ich habe noch lang habe ich noch gehadert und gewährleistet, ob ich überhaupt noch weiterlaufen soll. Weil es einfach keinen Spass mehr macht. Es ist jetzt eigentlich zum Messen geworden. Landschaftlich auch nicht besonders schön die letzten Tage. Und nachher bin ich aber noch krank geworden mit Magen-Darm-Infektion oder wie man das sagt. Dann war das ein bisschen viel und hatte ein bisschen mehr gehabt. Aber ich mache jetzt noch das letzte Stück noch. Die letzten 10 Tage. Ich habe jetzt einfach ein Stück von 60 Meilen zu uns. Ja. Nachdem ich jetzt Morgen gegessen habe, im Gespann mit dem Golden. Mittlerweile stehe ich jetzt aber auf der Straße und versuche Auto zu stöppeln. Ich versuche jetzt Auto zu stöppeln bis nach East Glacier. Das wäre der übernächste Stopp, der entlang vom Continental Divide Trail wäre. Der letzte Abschnitt von ca. 4 Wandertagen. Und ich versuche jetzt nach East Glacier zu kommen und einfach nur die 4 Tage zu wandern bis nach Kanada. Einfach der letzte Abschnitt. Das ist ziemlich schön. Und für meine Motivation braucht es schon etwas Schönes. Und sonst macht es überhaupt keinen Spass mehr und es lässt mich total ab. Und ja, darum versuche ich jetzt nach East Glacier zu kommen. Ich habe jetzt also den Fall gemacht, der Golden hat gemeint, das Haufe. Wenn die Leute wissen, woran dass man will. Es ist eine Strecke von knapp 3 Stunden Fahrzeit. Und ich denke nicht, dass das mit einem Autostopp zu machen ist. Ich muss wahrscheinlich mehrere Stopp zu machen. Es sieht momentan auch gar nicht so gut aus. Hat nicht viel Verkehr und die vorbeikommen, sage ich nicht grosses Interesse anzuhalten. Dann mal schauen, wie das läuft heute. Ich habe heute sonst nichts anderes auf dem Programm. Die erste Mitfahrgelegenheit habe ich bekommen. Ich bin jetzt am Rogers Pass. Noch nicht allzu weit weg. Es ist jetzt 11:30.
Ich habe wieder ein Abschnitt geschafft. Ich bin jetzt hier in einer Kreuzung im Nirgendwo. Hier links geht es Richtung Augusta. Es ist jetzt 20 ab 1. Und ja, das könnte noch schwierig werden hier. Oder vielleicht auch nicht. Vielleicht brauche ich ja nur ein Auto. Einer. Es ist 3:30. Ich bin jetzt gerade etwas gegessen hier in Château. Mit dem dritten Autostopp bin ich ja noch vor knapp einer Stunde. Und von hier sind es noch 80 Meilen bis nach East Glacier, wo ich eigentlich am Ende des Tages sein will. Es ist jetzt 5 ab 6 und ich bin angekommen in East Glacier. Katrin und der Neil haben mich da mitgenommen mit ihrem VW bisschen oder Camping bisschen. Ja, jetzt darf ich da schauen, wo ich da unten komme. Zwei sind jetzt hier, wo am Zelten sind. Kann ich schauen, was da los ist. Es ist Mittwoch, der 31. August. Wir haben am 7:45 und ich bin immer noch in East Glacier beim Looking Glass Basecamp. Und gestern ist es noch gemütlich zu und her gegangen hier. Wir sind das Zweite, die im ehemaligen Restaurant drinnen geschlafen haben. Und hier sieht das ganz anders aus. Da schläft eine ganze Gruppe. Da habe ich mich eingenestet und da denke, da gibt es noch mehr, die da Schlafsack rausrollen. Und zeltet haben gestern 3 Personen, oder es sind 3 Zelte hinten rausgestanden und heute sieht das so aus. Das Einzige, was ich heute gemacht habe, ist die Bewilligung eingeholt für Glacier National Park, dass ich im Park übernachten kann. Dafür musste ich ein bisschen Auto steppeln und nach zu Madison per Autostopp zu gehen zum Ranger Office. Morgen Donnerstag geht es wieder weiter. Morgen ist ein gemütlicher Tag. Ich muss wieder nach To Madison laufen. Dort ist mein erster Zeltplatz. Das sind 11 Meilen. Gehe ich irgendwie am Nachmittag laufe ich los. Dort das Zelt aufstellen und die erste Nacht im Park. Und am nächsten Tag habe ich 26 Meilen Tag. Und am dritten Tag 28. Und die nächsten 2 Tage habe ich noch nicht organisiert. Muss ich dann noch machen, wenn ich in Many Glacier bin. Ich am 3. Abend. Muss ich dann am nächsten Morgen wieder genau das Ranger Office für den nächsten Tag organisieren. Und das sollte ich ungefähr am 5. in Waterton in Kanada kommen. Es ist Donnerstag, der 1. September, Nachmittag um 2 und ich habe jetzt gerade das Basecamp verlassen. Hier ein East Glacier und laufe los
4 Stunden. So um die 6 Uhr herum. Dort ich arbeite, dort anzukommen. Zuerst ein Plätzchen suchen auf dem Zeltplatz. Ja, und dann war heute eine Zeit unten, weil die Nacht nicht so gut geschlafen. Es war viel los hier im Basecamp. Sehr viele Wanderer herum. Und die haben halt noch lange geschnurrt miteinander und gemacht. Ja, es war ein bisschen mühsam. Jetzt geht es wieder ein bisschen ruhiger zu und her. Es wird zwar auch noch viele Leute haben, weil das kommende Wochenende ist Viertag. Ist es Labor Day oder so irgendetwas. Ja, auf jeden Fall. Darum sind auch die Zeltplätze gut besucht und es war nicht immer so einfach, passend runterzukommen. Und ich bin jetzt ein bisschen aus der Übung nach der Woche Pause. Also die 11 Meilen heute ist wieder ein bisschen reingekommen. Also dann schauen wir, wie das heute läuft, den halben Tag. Es ist jetzt 5:06 Uhr und ich komme hier zum Zeltplatz bei Two Medicine. Das war das Ende vom heutigen Wandertag 129. Jetzt gehe ich noch schauen, wo ich ein Zeltplatz finde. Etwas kochen und dann ist jemand liegen. Freitag, der 2. September, 6:35 Uhr am Morgen. Langsam taget es. Der Icarus, der Patch und der Raider sind schon vor einer halben Stunde weg. Gestern Abend mit ihnen hier das Zeltplatz geteilt. Und ich würde sie wahrscheinlich heute wieder treffen, weil sie haben die gleiche Strecke bis zum nächsten Zeltplatz. Also wir haben den gleichen Zeltplatz so. Ich wollte eigentlich Dawson's Passroute nehmen, am See entlang. Aber jetzt ist die immer noch spät. Ja, Grizzlybären haben glaube wieder etwas gerissen und jetzt liegt das dort und ist natürlich gefährlich, wenn man dort durchläuft. Und Kadaver vorbei, das Bären hat.
Jetzt muss ich halt Picamacan Pass routen. Ich glaube, so heisst sie. Das ist der offizielle Weg. Offizielle Continental Divide Trail. Das andere wäre eine Alternativroute gewesen, die ein bisschen schöner sei. Landschaftlich. Ja, nur gehen wir halt da durch. So, es ist höchste Zeit für eine Mittagspause. Ich komme jetzt gerade auf einen Triple Divide Pass. Gerade 12:30 und ich habe schon ziemlich Hunger. Ich bin froh, wenn ich jetzt ein bisschen anhocken und etwas essen. Aber zuerst noch gerade die Aussicht, die ich habe. Es ist 20:01 und ich mache mich wieder auf den Weg. Der Raider, der Patch und Icarus sind kurz nach mir hier rauf, um Triple Divide Pass raufgekommen. Und haben jetzt Mittagessen. Und jetzt sind jetzt gerade 10 Minuten vor mir los, die Sonne läuft.
und bis zu unserem zugewiesenen Zeltplatz am Red Eagle Lake sind es noch 8 Meilen. Das war der Red Eagle Lake. Es hat anfangs schon einen Campingplatz gehabt, aber ich muss zum Campingplatz am Ende vom See. Es ist jetzt 20 vor 5 und danke 5 Minuten bin ich dort. Samstag, der 3. September, Viertel vor 7. Ich habe zum Morgen gegessen, Zähne geputzt. Und ja, ich starte jetzt in 131. Tag. Heute gibt es ein bisschen einen längeren Tag, 28 Meilen bis nach Many Glacier. Mit einem Pass, wo man müsste kämpfen wieder. Anscheinend ja noch recht hoch und steil. Aber der erste Bitz. Wir werden jetzt sehen. Die anderen 3 sind ja, schon vor fast 45 Minuten los. Es war noch ein bisschen dunkel genug. Ich habe jetzt noch gewartet, ich habe zum Morgen gegessen. Mittlerweile es ist doch schön auf den Tagen. Sieht man noch etwas. Es ist 12 Uhr und ich bin noch 2 Meilen vom Piegenpass entfernt. Aber ich mache jetzt hier eine Mittagspause. Es war recht streng. Recht geschwitzt und jetzt
wirklich Pause und wahrscheinlich schnell da ein Bächli schnell reingumpen und das Liebli an die Sonne tun, weil es flatschnass hinab. Es ist 5:01. Ich laufe jetzt wieder los nach der Mittagspause. 12 Meilen bis nach Many Glacier und 2 Meilen bis zum Pass. Wenn ich dann am Pass oben bin, geht es auch nachher noch nicht sein. Bis nach Many Glacier. Leider ist es nicht so sichtig. Es hat so ein bisschen Dunst rum. Und das ist vom einem Waldrand, der ganz in der Nähe ist. Jetzt ist es ein bisschen dunstig. Schade. Es ist 5:05 Uhr und ich bin jetzt gerade bei der Lodge, Many Glacier Lodge. Kein gratis Internet und sonst ist nicht viel für Wanderer. Ich gehe jetzt rüber zum Zeltplatz, dort sollte es einen Laden haben.
dort etwas posten, ein kaltes Getränk. Und hoffentlich ist die Ranger Station auch in der Nähe. Ich hoffe, und die hat noch offen. Dann können wir vielleicht noch heute noch eine Reservation machen für den morgigen Zeltplatz. Es ist jetzt 4:45 und ich bin auf dem Zeltplatz. Die Ranger Station hat schon zugehört. Da gehe ich wahrscheinlich morgen um 7:30 zu. Ja, jetzt bin ich da auf dem Zeltplatz. Platz 59 und 71 ist für uns Hiker und Biker reserviert. Jetzt stelle ich da gerade mein Zelt und dann gehe ich posten. Es ist Sonntag, der 4. September. Morgen um 8 Uhr. Ich bin noch in Many Glacier auf dem Zeltplatz. Ich habe vorher in der Ranger Station meine Bewilligung geholt für den heutigen Zeltplatz. Glen Lake oder so etwas. 18 Meilen. Hit. Und morgen 22 nach Waterton Park in Kanada. Ich gehe jetzt gerade ins Restaurant Kaffee haben. 18 Meilen. Heute muss ich nicht so passieren. Und ich würde eine Alternativroute machen, nicht auf dem Continental Divide Trail. Ich gehe durch den Tunnel. Es sind schon länger, es sind ja schlussendlich 8 Meilen mehr, die ich mache. Aber auf die 8 kommt es jetzt nicht mehr davon. Es ist 10:35 Uhr und ich habe es geschafft. Ich bin jetzt beim Tunnel. Ich war etwas zickzack.
Also ich komme jetzt zum Lake Elizabeth. Wie spät haben wir es? Es ist jetzt die 12:30. Und hier beim Lake Elizabeth hat es einen Zeltplatz. Ich hoffe, es hat auch einen Picknicktisch. Aha. Etwas zum Hocken hat es. Es ist kein Picknicktisch, aber also machen wir da etwas zum Mittag. Und am Nachmittag geht es Richtung Cosley Lake. Cosley Lake. Ah. Es ist 2:30 und ich bin hier am Ablauf vom Cosley Lake. Und da geht man die Schuhe abziehen und geht über den Laufen über den Abfluss hier. Das war nicht genau tief. Da müsste gehen. Jetzt laufen wir, glaube ich, ein bisschen am See entlang hinten und dann kommt der nächste See. Wie heißt das schon wieder? Schon wieder vergessen. Glens Lake, genau. Glens Lake und der am oberen Ende vom Glens Lake war der mir zugewiesene Zeltplatz. Es ist jetzt 5:04 und ich glaube, ich bin jetzt hier bei meinem zugewiesenen Zeltplatz. Glen Lake Head, ja. Ich versuche jetzt mein Glück und gehe weiter. Obwohl ich eigentlich den Platz hier zugewiesen bekommen habe. In 1,1 Meilen ist noch ein Zeltplatz. Und der nach dem ist 5,7 Meilen werden der übernächste. Und eigentlich will ich zu dem. Hat zwar noch ein bisschen Höhenmeter zu bewältigen bis zu dem. Aber 4, also nicht um 7, 3 Stunden. Jetzt hätte ich eigentlich da nicht mehr, oder? 6,8 Meilen, 7 Meilen. 3 Stunden hätte ich gedacht, das hätte gelangen. Wir wären um 7 dort. Das wäre eigentlich ideal.
Indian Pass. Auf dem Weg habe ich noch ein Hackelbeere gegessen. Hier oben hat es noch Beeren an der Stude. Da unten sind die Reben Stude leer. Ich weiß nicht, ob die leer gefressen sind oder ob die abgehen nach einer Zeit und verfrühlen. Auf jeden Fall habe ich jetzt noch ein paar gehabt. Da habe ich ein bisschen geschneuset. Und jetzt bin ich am Stony Indian See. Ich muss jetzt noch ans andere Ende vom See. Dort ist der Zeltplatz. Zwei Zelte jetzt da. Aber es hat noch einen dritten Platz. Dort oben ist alles versteckt. Man sieht es fast nicht. Und da hinten ist noch ein Zelt. Aber hier jetzt noch zwei schöne Plätze. Ich stelle dann mein Zelt hier nicht auf. So, es ist jetzt 7:45. Ich habe jetzt Nacht gegessen, zusammen geputzt. Ja, die letzte Nacht. Das letzte Mal auf dem Continental Divide Trail. Obwohl es eigentlich nicht offiziell der Continental Divide Trail ist. Den ganzen Tag heute habe ich eine Alternativstrecke gemacht. Aber morgen ist fertig. Ich glaube noch 14 Meilen. 10 oder so Meilen bis zur Grenze und nachher 4 Meilen bis nach Waterton Park. Ich hoffe jetzt einfach, dass das mit dem Einreisen gut geht. Ja. Wir sind hier auf 1930 Meter oben. Hat sich viel höher angefühlt heute. Über den Pass, über den Stony Indian Pass, hat noch Schneefelder gehabt. Nicht weit weg vom Weg. Aber es könnte gleich eine kalte Nacht werden, weil die Sonne kommt morgen sehr, sehr spät wahrscheinlich. Und es ist windig. Ja, wir werden jetzt sehen, was das für die Temperatur gibt morgen Morgen. Ja. Gehen wir blicken. Gute Nacht. Montagmorgen, der 5. September. 7:30 jetzt. Tag 133. Ich habe jetzt gerade noch 10 Minuten mit dem Zeltnachbar geschnurrt. Das ist gerade abgekocht zum Morgenessen. Jetzt laufe ich aber los. Zum Morgen und dann putzt. Ich glaube 11 Meilen bis zur kanadischen Grenze. Nini 35 und ich komme jetzt zum Waterton Lake. Die Grenze ist noch ein bisschen am See nach oben.
Morning. Hey, good morning. So, there's Canada up there. Where? That end. Is there somebody with a boat coming to pick us up? Nope. No? I hate those bridges. Yeah. Es ist 11:15 und ich glaube, wir nähern uns am Monument an der Grenze. Wir 7. Die letzten 4 Meilen vom Anfang zum See bis zum Monument bin ich jetzt hier mit Chuck, Drop, Icarus, E.T., Patches und Raider gelaufen. Jetzt ist 25 ab 11. Patches, seine Tochter war glaube ich da. Ich glaube, es war die Tochter. Flasche Champagner haben wir miteinander angestoßen. 7. Wir 7. Und jetzt ist Fotosession. Alle machen jetzt ein Foto vom Monument. Aussicht vom See mit den Bergen. Fantastisch.